Bewegen. Ah! Anders ist manchmal so glitchy mit dem Aufbewegen. Wow, der Geist ist. So, da. Oh, sie brennt. Oh nein! Wow. Oh, Scheiße. Okay, ich tue sie weg. Sorry. Es ist ja gar nicht drin. Was nicht drin? Wo ist nicht drin? Eine Box. Alles schon Ah, doch, rausgenommen. da, MXSW. Ah, da ist eine leer. Super. Echt gut. Also machen wir doch so. Ah ja, ich nehme gerade wieder auf. Ich habe gerade gemerkt, dass alle 4 GB bei mir splittet und das ist nicht geil. Oh nein. Das ist geschissen, ja. So, was haben die da eigentlich jetzt? Okay, also das ist mal gut gewesen. Was hat denn noch gefehlt? Ah, ja. So, ich brauche noch. Es sind ja nur 17 Dateien. Ja, der Testschuss. Pack doch mal einen Rucksack da rein, dass wir das 3, können. 2, 1. Jeder hat einen Rucksack schon dabei, ne? Jetzt sollte es mal gescheiter gehen. Hoffen wir. Ja, weiß ich Nee. nicht. Ich hab keinen Ich habe Rucksack. keinen Rucksack. Ich auch nicht. Ich schon. Ja, gerade nicht. Ich habe Grenadier, glaube ich, ausgewählt. Oder das Da oberste ist Schütze. Rucksack Ja, das drin. geht raus. Da ist Rucksack drin. Ja, bleib mal stehen, Kratos. So, da jetzt auch noch eine Kiste. Dann nehme ich den einfach weg bei dir. Habe ich jetzt richtig verstanden, dass wir nachher gerade direkt zu Blackhawks gehen? Wieso ist Ja, das dann schon, das ja? Objective. Ja, eben. Oder haben wir nicht noch Zwischenzeit sonst noch irgend so? Also die Frage ist jetzt mehr, wie lange wollt ihr noch spielen überhaupt? Also, Ja, nicht mehr zu lang, sehe ich gerade. Schon 12. eben genau, darum würde ich sagen, dann kürzen wir es doch, also machen wir es doch einfach kurz jetzt. Wir können jetzt anders mal wieder weiterspielen und wenn schauen, vielleicht schaffe ich es bis dann auch, die scheiß Map zu speichern. Wow. Wer hat Sniper? Ah, das ist das. Kartus jetzt Sniper. In dem Fall Vollgas. Geh fix zum Heli. Ah, ich brauche noch ein Minütchen. Wie sieht es bei euch noch Objectives? Ich sehe das eben nicht, wie es aussieht. Und was Sammelt sollte das euch sein? im Camp Dudu. Okay. Ja. Ja, ich glaube, das hat sich jetzt erledigt. So. Hat keinen neuen bekommen? Nein, nicht wirklich. Ja, wieso kommt der immer nicht? So. Aha. Sind wir alle im Heli, oder? Ja. Wir können los. Ja, jetzt ist gegangen. Ich will eine neue Datei öffnen. Black Hawks Time! Okay, sie sind auf dem Rebellen Außenposten. Können durch abschießen. Los geht's, oder? Ja, alle ready? Ja. Okay, ja. Los. Also? Los, los, los! So. Ja, keiner fliegt. Ja, ich habe gesagt, ich brauche schnell eine Minute. Wir müssen noch eine Datei öffnen, habe ich gesagt. Ja, da hätten wir ja können fliegen. 3, 2, 1. Go. Jo. Ja. Jetzt wegen dem Synchronisieren. Aber wo wollen wir landen? Gute Frage. Eine gute Frage. Ich fliege jetzt echt mal in die Richtung. Ja. Aber sie sind halt oben. Wir sind sowieso immer unten, egal wo wir landen. Aber wir könnten für ein bisschen Schutz bei der Fabrik. Also weiter voranhalten, nachher zu der Fabrik laufen und von dort nachher weiter. Fabrik. Oder eben dort näher an Tiras, wo. Ja, Tiere. Nein, Tiere ist zu weit. Ja, würde ich auch nicht. Nein, ich würde die Fabrik, dort irgendwo auf einem Feld landen. Und dann Ja, laufen der wir zur Fabrik. Lachsenstadt südlich von der Fabrik. Ja, oder so, Ich mal ja. schauen, wie viele Leute es hat, was dort passiert. Genau. Ob es irgendwo Autos in der Stadt rundherum hat. Wie die Fabrik, Mann. Das heisst, die Fabrik ist gerade halb dran, südlich, wenn du mich anzoomst. Ein paar Gebäude in der Stadtfabrik. Und gerade unten dran ist Land. Ah! Dort. Also neue Fabrik landen. Ja, Land ist zwischen Fabrik und Lacker. Da können wir Also. gerade schauen, was abgeht bei der Fabrik und Lacker. Jetzt weiss ich nicht, welcher Wegpunkt von mir ist. Ja, wir können doch schon anlassen. Also der, der weiter weg ist Ja. etwa dein Punkt. Der andere plant sicher jetzt schon etwas. Oh ja. Aha, nein, ich mal schauen, was passiert. Ja, sicher. Er hat schon geplant. Er hockt jetzt gemütlich in seinem Poolstuhl und chillt dann. Ja. Ja, voll. Da. Runter. Hm, das ist schon mal ein feindliches Auto. Wo? Am Radar. Ja, links. Hm. Er ist etwa bei dieser Welle. Boah, leck. Wow. Wir werden freundlich begrüßt, Trainer. Ja, ciao, ciao. Ja. Tschüss. Hä? Das ist aus der Stadt. Nein. Nein, Nee, nein. Flakgeschütze in dem Lager. Sicher. Was macht der da? Jetzt kannst du tief zur Fabrik fliegen. Ja. Stimmt, ja. Aber ich bin- stimmt. Also hier landen wir schon nicht. Nein. Aber ich will ein bisschen schnell rausfliegen und jetzt mal zuerst ein bisschen eben runterkommen. So auf 200 Meter ist nicht so geil. Runterfahren. Ja. Jo. Mhm. Jetzt würde ich aber. Ja. Ich Ich bin rausgeschossen worden. No! Oh, no. Scheiße. Ich Oh, hab Steuerung shit. übernommen. No! Oh, shit. Ja, das ist dumm. Ich bin auch One-Hit rausgeschossen Ist das sie worden. mit dem Runtergehen? Ja, ich bin 50 Meter über dem Boden gewesen. Er ist schon der tief. Gerade noch letzte aber es sieht Minute lustig, Steuerung übernommen. aber es sieht jetzt lustig aus, wenn er abgestürzt ist. Ey. Wow. Ja, direkt Er hat eine mega Bremsspur drin, also so eine Eindings Landespur über hinterlassen. Direkt einen Gell? Headshot kassiert. Scheiße. Das ist natürlich behindert. Ja, das ist jetzt ein bisschen doof. Also, der DD fliegt nicht mehr Helikopter. Ey, Fahrt nicht mehr doch habe ich Auto. nichts dafür. Doch habe jetzt ich echt nichts dafür, wenn ich Nein, direkt einen Headshot kriege. Doch, sicher kannst du etwas dafür. Du hast keine Können Ausweichen. früher runtergehen. Ja, der Typ. Nein, den Kopf so weg tun. Ja. Und wieso hat der Matrix Co-Pilot die Style. Tür nicht übergenommen? Hä? Ich hasse ja, aber wir sind schon drunten gewesen. Ich bin aus der Panik einfach rausgesprungen. Ich denke, Das ist auch dann gut. vielleicht mehr Chancen zum Überleben. Stimmt, ich auch. Ja, das Gras ist weich. Ja, manchmal schon. Ja. Mhm. Es fällt nicht viel aus, aber es ist weich. Und man kann es rauchen. Je nachdem. Es ist ja verraucht da jetzt da der Helikopter zu. Alex, sind ziemlich nah eigentlich gewesen. Ja, nur 700 Meter. Naja. Der Span ist aber hure weit weg. Ja. Tja. Er hat ja nicht so abgestürzt. Dort wäre ein Strider. In Lakan. Wer ist noch in Lakan? Wer ist noch in Lakan? Bimiko. Dann geh zurück. Dort ist ein Strider, GMG. Schau auf der Karte. Wo? Also bei mir zeigt es ein Strider an. Bei mir nicht. Ja, Mir auch ich nicht. hol den schnell. Okay. Also siehst du ihn? Ja. Okay, gut. Was ist eigentlich GMG und HMG der Unterschied? Ist das explosiv? Eins ist Nicht? Maschinengewehr und eins ist so Explosive. Okay, So Bömbeli. alles klar. Das denn? Stehen sogar noch Oh. mehrere. Wow, nachher. ich brenne. Mehrere sogar? Ja. Okay. Ja, tipptopp. Aber schau mal, hey, wie schön ich. Ja, schau, da ist ein Loch und dann da hinten, das heißt, es ist so hinterher gegumpelt. Im Boden. Ja. Ja. Es war mega schräg gewesen. Ja, ich habe ihn noch probiert hochzuziehen, darum. Und irgendeinen habe ich gesehen im Heli, der nachher irgendwie so 100 Umdrehungen pro Sekunde um sich selber den eigenen Achse gedreht hat. So. So, Achtung, ich hole euch ab. Okay, Ah, ja, stimmt. aufpassen. Lauf auf der Straße. Wer tut die Blacklist führen, von wegen wer nicht mehr Auto fahren oder nicht mehr Heli fliegen? Es bleiben nicht mehr viel übrig. Das ist also, Also Nico, das muss er sich beweisen. Ja. Wow, das ist aber eine geile Waffe. Holy shit. Oh ja. Holy shit. Easy. Ich hock schon mal am Geschütz. Jetzt sind wir alle im Auto. Einer fehlt noch irgendwo und außerdem kommt davon das andere Auto. Könnt ihr das irgendwie wegmachen? Ich bin, weiss der Geier, wo gespannt. Oh, ein Auto, ein Auto. Ah, bist du beim Auto Auto, Spawn schiess, schiess, gespannt? schiess, schiess, Das ist ein schiess, Panzer, schiess. Mann, was wieder gegen Panzer? Wow! Wow! Ich ballere voll drauf. Alter Schwede. Fail! Also, Also Mikro Mikro. fährt auch nicht mehr. Ja, Mikro ist fertig jetzt. Ey, ihr seid fürs Schießen zuständig. Ich hab voll drauf geröstet, was sollen wir noch Ihr mehr hättet machen? aussteigen können und dann mit dem Rockruder drauf. Ah, ihr habt ja keins mehr. Haha. Na, dann kam er mit Vollgas an. Ah, er kam jetzt der, ey. Sind alle tot, oder was? Ja, alle tot. Also Leute, Also- es ist noch also- einer hier. Striker. Note Ja. to self, ich glaube, ich muss nur eine Patrouille machen. Da mache ich mir viel weniger Arbeit. wo? Ich fahre jetzt einmal, scheißegal. Hat jemand Panzer? Oh, der ist noch da, er ist noch da. Also, was ist Ja, er geht natürlich, er geht euch nachher Ich natürlich. habe einen getroffen. Ich weiß nicht, ob er Oh. noch lebt oder nicht. Er ist ausgestiegen, er ist ausgestiegen. Was ist Es ist so ausgestiegen? ruhig. Sind tot, sind Sind beide schon. tot, sind ausgestiegen und sind jetzt tot. Gut gemacht. Und jetzt habe ich einen Panzer. Was? Fahrt? Ja. Aber er ist kaputt. Oh! Wir sind das, wir sind das. Oh, Gegner sind da. What the Was? fuck? Das ist ein Gegner. Also der, was Ja, da auf der links ist. Straße. Ja. Da, der da. Bleib mal stehen. Ja, jetzt ist er tot. Haben wir nicht noch, können wir nicht wieder weißt, so flicken, den Zeug Hey, tun? bin Oh, du. Hey, ich bin hinter dir, hä? Oh Sorry, shit, du ihr bist seid doch schon die beim Gegner. Besten, ey. Vega, ich hab gerade Sorry. den Panzer repariert. Ja, geht es nicht. Easy. Ah, du lebst noch? Nein, nicht wirklich. Aber hey, Toolkit, wenn ich euch ein Toolkit gebe, geht das nicht? Nein. Kann nichts machen. Warte. Aber jetzt Panzer, Mann. Ich habe schließlich ergattert. Wow, Alamut. Zafir. Schau mal, in dieser Kiste kannst du jetzt nicht das Toolkit nehmen und dann flicken. Bitte. Wo ist die Kiste? Hinter dir, ja. Vor dem Panzer. Ah, da. Ich nehme jetzt mal eins. Aber ist jetzt nur ein Gegner hier gewesen? Also bis auf den Tank. Also aus irgendeinem Grund sind die ausgestiegen und der Didi hat gesagt, sie sind beide weg, aber es sind nicht beide weg gewesen. Ah, okay. Oder Ja. drei, oder Ich keine bin Aber nicht weil Einer ist einer einfach ist noch noch da gewesen. Ja, einer ist noch da gewesen. Ja. Ja, die steigen dann aus, wenn das Fahrzeug Panik oder beschädigt ist. Ja, das stimmt. Ja. Ey, ich hab keinen Platz für das scheiß Pack. Ey, ich krieg das nicht rein. Ich kann das. Okay. Ich brauche einen Rucksack. Ich kann das nicht. Das geht nicht, wenn ich keinen Rucksack habe. Hast. Du Aha. hast kein scheiß Teil an. Ja, Mit. versuch der jetzt das Kartus hat den Rucksack. Du musst die Karte mal versuchen. Kontakt? Das ist der falsche. Wo? Ja, der, schau im Chat. Ah, du bist in dem gleichen Squad wie ich. Der Keine Michael Ahnung hat wo. irgendwo Kontakt. Infanterie. Weiss nicht wo. Ah, eben, wer Oh. hat vorhin Das muss Rucksack? ich schauen. Was willst du? Ja, ob's noch kannst flicken. Ah, Nee, schießt ich bin jemand kein von Rucksack, ich kann sie nicht reinnehmen. Müsste jemand mit einem Rucksack nehmen. Bei was denn? Also aus einer Reparaturkiste mal schauen, ob wir können den Panzer flicken. Wie ist das? Oh, ein geiles Teil. Ja, eben. Nein, ich kann nicht flicken. Vega, dein Reparaturkit ist kaputt, ich will ein neues. Okay, irgendwie ist das komisch. Also, machen wir es anders. Jemand schießt. Mhm. Wo ist der Panzer? Muss schnell aussteigen, sonst kann ich nichts machen. Und wer hockt mit dem Panzer drin? Oder, hä? Ja, Hm. jetzt. Also. Gut. Der Heile. Perfekt. Danke. Der schön. Ja, wenn wir jetzt mit dem Panzer da hin. Also die Frage ist einfach, wer darf nicht mehr fahren? Ich glaube, so ziemlich alle. Also ich bin hinten drin. Ja. Ja, mit dem kannst du nicht viel falsch machen. Fühlt sich ein bisschen komisch. Also, wenn ihr alle ins gleiche Vorwärts Fahrzeug, oder weißt du das genau? Ja, ich versuche Also- kehren. Ja, wir sind jetzt alle im gleichen Fahrzeug. Ah, das ist gut. Oh, ist es laut. Ja. Also, Topspeed von 11 km/h. Also, der sollte ja wohl nicht so schnell kaputt machen. Abwarten. Hoppla. Und das hat sich bei mir echt. Was ist denn da vorne noch? Ah, das ist unser alter Trader. Genau. Also passt einfach auf wegen Fahrzeugminen auf der Straße, Genau, ja. neben der Straße. Nicht aufmerksam machen auf sich. Achso, okay. Der ist schon mal oben reingeschossen. Fahren sie extra nicht auf der Straße, hä? Genau, weil die Mine siehst du auf der Straße nicht. Da. Nein, schießt einer auf uns. Ja. Wo sind's? Ja, Ah, in dem von Wald, oben. in dem Wald hier. Vor uns. Ja, mach mal langsam links. Ah ja, da. Jetzt kannst du gerade reinballern. Olli! Wow, what a viel! Nice, nice. Ist gut, ist gut. Gar nicht so einfach. Einer noch. Zwei. Genau. Warte, ich steig schnell aus. Zum Glück kein Panzer aber. Ja! So schnell geht's. Rocco, wie kannst du stehen in einem Panzer? Rechts von uns Ich bin da. draußen. Ich bin Okay, Rakete. jetzt ist nicht gut. Aufpassen, uns. Minen sind Das ist vor der uns. Rock, das ist der Rock, der Vega. Aber ganz sicher. Wieso meinst Ja, wieso? Sind wir alle tot? Ja. Panzer Mit ist Luft tot. gejagt. Weißt du, Ah, dann haben wir mal schön Spielzeug, dann müssen wir uns wieder kaputt machen. du? So ist es doch. Oh shit, so ist es doch mit dem Spielzeug, oder? Jetzt alles wieder hinterlaufen. Ah nein, Hat er nicht- Strider ist ja noch da. Wenn das Rider dort, hä? Ja gut, aber es ist ja keine Panzerabwehr dort, das, ja. Das hätte ihr eigentlich fast müssen erwarten. Ah, ich höre es Auto. Bin ich gewesen. Also. Warte, Aber sie haben wenigstens jetzt auch keinen Tank mehr. jetzt haben keinen Rucksack mehr. Ah ja, gut. Hm, wer schaut mir da so tief in die Augen? Wer ist das? Wer hockt im Strader rechts von mir? Wer ist am Geschütz? Kartus. Ah, der Kartus, der Nein. macht eine ganz komische Bewegung. Der Kopf so. Oder nicht? Mm. Ah, shit. Ich bin ganz links, Kommandant. Ganz links. Und wer ist denn ganz rechts? Also, Ego-Perspektive. Find das Ding. Kommst du nicht rein? Oh, Hier kommst ja. du nicht rein. Hier kommst du nicht rein. Zu wenig Platz. Wir brauchen, glaube ich, einen neuen. Ah, dann. Ja, ist voll. Scheiße. Ich weiß nicht, wer das nicht. Okay, wer hockt jetzt alles im Auto? Ich bin Fahrer. Du bist Fahrer. Der Kartus und Der Mimiko. Ich bin sind draus. alle drin. Nein, ich bin draus. Hallo. Der Kimo ist das. Ah, okay. Hat das nicht Platz für alle? Nein. Ja, sie sind schon voll. Es sind schon nur 4 Platz. Also. Gib ihm schnell einen Quad. Ja. Ja, was Warte sollen wir machen? voraus.